Ja, hier haben wir dreimal gute Laune, auch wenn die Laune noch so ein bisschen, Ninas Laune noch so ein bisschen, ja, gestresst ist, sag ich mal, weil sie noch nicht so ganz sich mit den Menschen auskennt, aber das super toll findet. Sie hat doch richtig gute Laune. Und der Thilo hat ja sowieso immer gute Laune. Und die Gatter ebenso. Hallo, großer, großer Thilo. Essen liegt in der Luft. Oh, die Katter weiß das schon. Katter, Katter. Hallo, hallo, hallo. Du kleines, zartes Mädchen. Ja, bitte. Trau dich. Ja, trau dich. vor dem kann man sich eigentlich normalerweise überhaupt nicht retten so freudig ist der ein bisschen warm heute ein bisschen warm heute Thilo du hast einen riesen Kopf weil du auch ein großer Hund bist wenn der Thilo sich traut dann kann es nur okay sein mein Thilina now I'm fine I I help you okay yes